Ein besonderer Höhepunkt beim Löber Stadtfest 2025 war das vom Lichtspielhof Löbau organisierte orientalische Fest unter dem Motto Tausend und eine Nacht am Katzenturm bzw. Katzenturmgästchen in Löbau. Mit einer Eröffnungszeremonie am Katzenbrunnen wurde dieser wieder zum Leben erweckt. Orientalische Köstlichkeiten vom Grill, Cocktails aus einer fernen Welt und Bierspezialitäten lockten zahlreiche Besucher zum Katzenturm. Die Beschallung war übrigens Veranstaltersache. Aber da ist auch Zimt drin. Ja, seine 5 Kamera. Für das Standard. Da musst du hier unten noch. Durch den Schlangentanz mit Karpaten. Die haben mich da vorne gefragt, ob ich es machen soll. Haben dabei unterwegs gewesen. Der Brunnen aus Licht. Ein Orientmärchen aus längst vergessenen Zeiten. Es war einmal, vor langer, langer Zeit, ein alter Hof am Rande einer kleinen Oasenstadt. Irgendwo dort, wo der Wüstensand das Licht verschluckt und nur der Wind die Geschichten weitererzählt. Der Hof war einst ein Ort voller Leben. Wasser plätscherte aus einem Brunnen. Kinderlachen hallte von den Mauern. Und der Duft von Datteln und Rosen schwebte durch die Luft. Doch die Jahre vergingen. Der Brunnen versiegte. Die Mauern bröckelten. Die Menschen zogen fort. Und bald war der Hof vergessen. Vom Wind verweht. Vom Sand verschluckt. Nur die Sterne wussten noch von ihm. Viele Jahre später, in einer besonders heißen Sommernacht, wanderte ein Mensch allein durch die Wüste. Nicht König, nicht Bettler, nicht Weise, einfach nur ein Mensch, müde von der Welt, durstig nach Ruhe. Der Mond stand hoch, als der Mensch auf die alten Mauern stieß. Neugierig betrat er den verfallenen Hof,
Staub wirbelte auf. Mauern ragten wie Schatten in die Nacht. Und dort, verborgen unter einer Schicht aus Sand und Zaun, war er, der Brunnen. Rissig, trocken, stumm. Der Mensch trat näher, fuhr mit der Hand über das alte Steinbecken. Und plötzlich, klack, löste sich ein lose sitzender Stein. Darunter eine bronzene Lampe, Alternate verbeult, überzogen von Patina. Er hob sie auf. Und weil es im Märchen so ist, und manchmal auch im Leben, hielt er sie. Da bebte der Boden leicht. Ein warmer Wind erhob sich. Die Lampe glühte. Und mit einem zischenden Laut stieg aus ihr ein Flaschengeist empor. Groß wie ein Dattelbaum, leuchtend wie die aufgehende Sonne. Mit einem Babbel aus Rauch und einer Stimme wie das Grollen ferner Trommeln. 3000 Jahre hast du mich schlafen lassen. Und nun bin ich wach. Sprich deinen Wunsch, aber wähle weise. Der Mensch sah sich um, spürte den trockenen Boden, die Mauer, die nichts mehr schützten, und den toten Brunnen in der Mitte, der einst alles verbunden hatte. Und so sagte er nur, ich wünsche mir, dass der Brunnen wieder sprudelt. Der Geist blinzelte. Dann lachte er, so laut, dass die Sterne erzitterten, und schnippte mit einem glühenden Finger. Ein goldener Tönte. Die Erde vibrierte. Und plötzlich, mit einem leisen Blubbern, begann der Brunnen zu murmeln, dann zu sprudeln, dann zu singen. Wasser, klar, kühl, lebendig. Es tanzte über die alten Steine, füllte das Bett, lief und klapperte, bis die ganze Bucht plötzlich zu leuchten schien. Doch das Wasser tat mehr, wo es hinfloss, Blut in Blumen auf. Aus Ritzen wuchsen Feigenbäume, der Wind trug Musik, Kinderlachen kehrte zurück, erst leise, dann immer lauter. Menschen kamen, staunen, blieben, der Hof erwachte, und der Mensch, er setzte sich in den Nacken des Brunnens, die Lampe noch in der Hand. Der Geist, ein kleiner geworden, setzte sich neben ihn. Du hast dir nichts für dich gewünscht, sagte der Geist leise. Der Mensch lächelte. Doch, ich habe mir gewünscht, dass etwas wieder lebt. Der Geist nickte, verschwand in einem letzten Lichtwirbel in der Lampe. Und nie wieder wurde er gesehen. Aber wenn man heute, viele Jahre später, durch die Wüste wandert und den alten Hof betritt, hört man immer noch das Menschen des Brunnens, wenn sie Kinder tanzen. Und manchmal, wenn das Licht richtig fällt, sieht man auf einem kleinen Sims eine bronzene Lampe still glänzen. Und wer sie findet, der sollte sie vielleicht einfach nur berühren. Denn manche Wünsche müssen gar nicht ausgesprochen werden. Liebes Löbau, wir haben uns was gewünscht, dass dieser Brunnen wieder sprudelt. Wir haben uns gewünscht, dass dieser Hof zum Leben erweckt wird. Ihr seid Teil von diesem ganzen Spektakel. Im Sinne des Lichtspielhofs, allen Lichtspielern, allen Menschen, allen Händen, die hiermit geholfen haben, wünschen wir ein super Stadtfest und 3 wunderschöne Tage, bezaubernde Tage bei uns im Lichtspielhof. Shukran!